30 Sekunden. Jetzt ist er oben mit dem Ding und jetzt fängt die an, das Rad abzubauen. Und das Rad wird dann gegen ein anderes Rad ausgetauscht. Und da. Jetzt darf nicht schief gehen. Das überholt er auch noch. Jetzt sollte sie die Schraube anziehen. Die Zeit ist gut. Die Zeit macht mir jetzt die wenigste Sorgen. Und er hat also gesagt, er hat den Ehrgeiz zu... so. Jetzt ist sie unten. So. Und jetzt dreht er um. Jetzt fährt er auch noch... Wenn er den Strich überfährt, bevor die Zeit aus ist, dann hat er gewonnen. Das war... okay.